zu frühen Problemen bei Audi teilweise und bei das wird ganz sicherlich in Audi Leute dieses Jahr nicht mehr passieren. Davon können wir mal ausgehen. Aber er verlässt sich jetzt Zeit. Ah, tief durchatmen. Ah, jetzt fällt die Spannung ab bei ihm, beim Team. Klasse Auftritt und klasse souveräner Erfolg hier am heutigen Sonntag. Streckenposten sind da auch. Und ja, das eigene Kraft wird von hinten. Die Linie aus eigener Kraft musste kommen, nicht unbedingt ins Park verlegen. Klar ist, dass wir eine verlängerte Renndistanz haben und dass das durchaus mit dem Sprit eng werden kann. Da sehen wir den Laureus-Auto in Chromfarben von Ralf Schumacher. Auch Bruno Spengler rollt da aus. Die Situation hatten wir auf dem Eurospeedway in der Lausitz auch schon in den letzten Jahren, dass da die Audi, die siegreichen Audi, ausgerollt sind und dann vom DBSB vom Sicherheitsfahrzeug am Haken waren. Parkverlegebedingungen, das ist ein bisschen die heute wieder sehr, sehr gut gefühlt ist. Dann gleich noch ein paar O-Töne holen, wenn man der Fachsprache sagt, nämlich die Top-Kutscher, die erfolgreichen Fahrer auch zur Rede stellen und dann fließend und mit Elan übergehen zur Siegerehrung. Dann werden wir jetzt ein bisschen Zeit noch haben. Die Top 3 werden vorne wieder parken, alle anderen kommen dann direkt in den Park. Wenn es dann endlich funktioniert. Glückwunsch an Mercedes-Benz. Das war ein beeindruckender Auftritt. Und dann beim 15. DTM-Sieg erlauben kann es die Bedingung. Ziemlich viele runde Zahlen. 50. Pole Position für Mercedes in der neuen DTM. Nun also Patrick mit dem 15. Sieg. Und bei Bruno Spengler, dem zweiten, ist es im Übrigen auch sein 15. Podium. Also wird es jetzt, glaube ich, auch von der Mercedes-Tribüne mit eigenen möglichen Donuts noch ein bisschen schwierig. Da kommt er. Also das Auto von Peffert und Spengler, Spitzkehre. Und das Ergebnis nochmal zu nachlesen. Mit den Abschlüssen aufbereitet in der Gerade auf den Großbildleinwänden hier am Hockenheimring. An diesem Traumtag nachzulesen, nachzuvollziehen. Peffert also